Mittlerweile sieht es so aus, als würde uns der Klimawandel noch heißere Sommer bescheren, als uns eigentlich lieb ist. Doch keine Angst, mit trockenheitsverträglichen Pflanzen ist auch dein Garten für hohe Temperaturen gut gerüstet. Die heimlichen Stars sind dabei Ziergräser. Sie sind nicht nur anspruchslos in der Pflege, sie werden auch vielseitig verwendet und dabei auch in den naturnahen Gärten wirklich sehr geschätzt. Sie müssen lediglich im Frühjahr geschnitten werden. Ob im Garten, auf der Terrazze oder am Balkon, unterschiedliche Ziergräser bieten einen eleganten Schmuck.